kann man am besten mit dem Instrument üben? Stimmt es, dass es unterschiedliche Lernwege und Methoden gibt, um etwas zu lernen und zu üben? Und wenn ja, wie weiß ich, was für ein Lerntyp ich bin? Wie entdeckt man das? Hallo zusammen und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt hier auf meinem YouTube-Kanal. Der Kanal für Musikschüler rund ums Thema Üben mit Übetipps und Strategien für euch, damit ihr noch besser zu Hause euer Instrument übt. Im letzten Video hatte ich ja versprochen, dass ich ein bisschen etwas über verschiedene Lerntypen euch erzähle. Vielleicht wisst ihr das schon, vielleicht habt ihr schon was davon gehört, vielleicht auch nicht. Also, in diesem Video geht es alles um verschiedene Lernmethoden und welcher Typ du bist und wie du das rausfinden kannst. Also, es stimmt, es gibt verschiedene Lerntypen, es gibt verschiedene Wege, etwas zu lernen. Es gibt nicht nur einen Weg, sondern ganz viele Methoden. Und wenn du entdeckst, mit welcher Methode du am besten übst und dir Sachen behältst und lernst, dann natürlich lernst du viel einfacher, viel schneller und es bleibt auch viel besser hängen. Vorneweg möchte ich euch diese 9 Wege des Lernens einfach mal zeigen. Ich habe diese Grafik entdeckt und finde die ganz schön. Also, die verschiedenen Lernwege sind durch Beobachten, durchs Zuhören, durchs Ausprobieren, durch Lesen, durch Scheitern, aber auch durch Nachdenken, durch Üben, durch Überwinden und durch Machen. Und ich fand es eine schöne Zusammenfassung, welche verschiedene Wege es gibt zum Lernen. Viele Lernpsychologen und Forscher haben die Einteilung in bestimmte Lerntypen gemacht. Und wenn es euch interessiert und ihr da ein bisschen auf Google noch nachforschen wollt, dann werdet ihr aber auch entdecken, dass es verschiedene Namen für diese Lerntypen gibt. Ich wollte es aber nicht kompliziert machen in diesem Video und euch einfach die Standard, sagen wir mal so, Lerntypen vorstellen, einfach damit ihr mal ein bisschen was darüber gehört habt. Und dann, wenn ihr wollt, könnt ihr dann auch weiter dann selber nachforschen. Also, es gibt reine Lerntypen, so festgelegt, aber wir Menschen sind eigentlich eher Mischtypen. Das ist ja mit vielem so. Es ist schwer, wirklich nur rein einen Lernweg zu haben. Und für dich ist es einfach wichtig herauszufinden, dass du entdeckst, mit welchen Sinnesorganen du dir am einfachsten tust, wie du am einfachsten lernst. Also, die bekannteste Einteilung beruht auf Frederick Wester und die kann man auch in Tests ermitteln. Ich verlinke es auch unten, falls es euch interessiert, könnt ihr auch mal so einen Test machen. Und es gibt den optisch-visuellen Typ, der am besten durch Sehen, durch Beobachten lernt. Sinnesorgan ganz stark sind natürlich die Augen und man arbeitet gern mit Symbolen, um sich etwas einzuprägen. Der zweite Lerntyp ist der auditive Typ. Der auditive Typ lernt am besten durchs Zuhören. Sinnesorgan ist das Ohr und der auditive Typ kann sehr gut lange über einen längeren Zeitraum konzentriert zuhören. Vor allem beim Auswendiglernen kann es eine wichtige Info sein, dass man eher übers Hören lernt. Also das wäre der zweite Lerntyp. Der dritte ist der motorische Typ. Der lernt am besten wirklich durch Tun, durch konkretes Handeln. Und also das haptische, kinästhetische, falls ihr den Fachbegriff auch mal wollt, heißt anfassen und begreifen. Sinnesorgane ist natürlich das Tasten und konkrete Beispiele helfen, praktische Anwendung. Das wäre der dritte Lerntyp. Der vierte Lerntyp ist der kognitive Typ, also vor allem das Verständnis, Kopf, sehr datenlastig. Und dann habe ich noch einen Lerntyp entdeckt, den ich auch sehr spannend fand, der kommunikative Lerntyp, der am besten durch Gespräche und Diskussionen lernt. Also über das Sprechen und der kommunikative Lerntyp braucht einfach andere Menschen im Gespräch, in der Auseinandersetzung, um den Lernstoff zu verarbeiten und sich einzuprägen. Und das fand ich auch sehr spannend. Ich sage auch gleich noch in diesem Video, was das jetzt alles fürs Instrumentüben bedeutet. Natürlich ist es auch interessant für euch zu entdecken, was für ein Lerntyp ihr seid für die Schule, fürs Lernen, fürs Studium. Das sind auch ganz wichtige Informationen. Und es bietet auch einfach nur eine Orientierung zur Selbsteinschätzung, um sich besser kennenzulernen, was hilfreich ist, eben wie du am besten zu Hause lernst.
Probiere auch da einfach verschiedene Lernmethoden aus und suche dir deine eigene Kombination. Was auch ich sehr interessant fand, ist nämlich, dass es Unterschiede macht, wie viele Sinnesorgane beim Lernen beteiligt sind, beim Üben. Ja? Also, beim Üben, beim Lernen, nur übers Hören, wir behalten 20%. Ja? Selbst der auditive Lerntyp, also wenn das deine Stärke ist, aber nur durchs Überhören, bleibt erstmal 20%. Was schon ganz gut ist, aber geht noch besser. Nur Sehen ist 30%. Okay, also Notentext wäre dann 30% schon. Sehen und Hören zusammen. Also, wenn du spielst, dann siehst du die Töne und du hörst sie auch. 50% schon. Nur 50%. Im Vergleich zu, wenn du dir eine CD anhörst, dann hast du ja nur das Hören ohne Noten. Oder auch Noten lesen mit CD. Das wäre auch schon Sehen und Hören in Kombination. Jetzt sehen, hören und darüber reden, diskutieren im Unterricht mit dem Lehrer, 70%. Wenn du Dinge anderen erklären kannst, wenn du erklären kannst, wie du die Dinge machst, was du möchtest, was du gesehen und was du gehört hast, dann prägt sich das auch noch viel besser ein. Wie bleibt es denn nun am besten hängen? 90% schaffen wir. Sehen, hören, diskutieren, darüber sprechen und selbst tun. Also, Musik lernen wir natürlich nicht, wenn wir es uns nur anhören, wenn wir es nur lesen. Wir müssen es auch am Instrument direkt tun. Und das ist natürlich logisch, dass wir versuchen beim Üben alle Sinnesorgane zu vereinen. Aber auch für euch dachte ich, ich sage das in diesem Video, als wichtige Lerninformation für die Schule ist es, schaut, dass ihr viele Sinnesorgane mit euren Lernmethoden anspricht. Was bedeuten jetzt die Lerntypen fürs Instrumentlernen? Wenn du entdeckt hast, dass dein starkes Sinnesorgan die Augen sind, dass du ein visueller Lerntyp bist, dann helfen dir natürlich Notenbilder, dann helfen dir Tastenbilder, dann helfen dir Akkordtabellen. Alles, was du visuell hast, hilft dir einfach die Informationen besser zu behalten. Wenn du der auditive Lerntyp bist, dann natürlich lernst du am besten, wenn du dir anhörst, wie andere spielen. Lass dir vorspielen, hör dir Aufnahmen an. Du erinnerst dich an Melodien ganz anders, wenn du sie hörst, anstatt dass du sie nur vom Notentext siehst. Also spiele viel nach Gehör. Der dritte Lerntyp, der haptische, der motorische Typ, der erinnert sich vor allem an das Gefühl bestimmter Griffe. Also du erinnerst dich, wo am Klavier das Gefühl war, wie groß du deine Hand aufmachen musst, spreizen auf der Geige. Du erinnerst dich, das Gefühl vom Lagenwechsel, die Distanz. Also du gehst sehr viel über das Tasten, über das Spüren und die Position der Schulter, der Arme, der Hände vom Stehen. Arbeite mit deinem Körper. Wenn du weißt, du merkst es dir so am besten, dann lerne auch so auswendig. Lerne über das Gefühl und über das Tasten. Und der letzte Typ, der kognitive Typ, wäre dann vor allem als Lernmethode auch die Analyse des Stücks, dass du weißt, welche Akkorde da drin vorkommen, welche Kadenzen, wie die Phrase ist, wie die Melodie aufgebaut ist. Also dem kognitiven Typ kann das vor allem helfen. So, jetzt sucht für euch eure Mischform, wie ihr lernt. Also ich habe für mich entdeckt, ich bin eine Kombination aus visuell und auditiver Lerntyp. Ich lerne verstärkt visuell, also ich brauche die Noten, ich lerne besser mit dem Notentext, aber auch das Auditive hilft mir. Also in Kombination, das ist meine Stärke. Noch dazu über das Tasten, also manchmal auch einfach die Augen schließen beim Üben und Tasten und Hören kann zum Beispiel auch ein ganz guter Lernweg sein und so euch helfen, einfach die Stücke noch besser zu lernen, noch schneller. Ich möchte euch mit diesem Video ermutigen, einfach verschiedene Methoden und Wege auszuprobieren. Seid kreativ beim Üben und testet einfach. Seid nicht entmutigt, wenn etwas gar nicht funktioniert. Wenn ihr merkt, wenn ich mir die CD anhöre, dann kann ich mir die Melodie gar nicht merken. Ich brauche den Notentext. Super. Das ist keine verlorene Zeit, weil wenn ihr entdeckt, was nicht funktioniert, ist das eine genauso wichtige Information, wie wenn ihr wisst, was für euch funktioniert.
und versucht auch da eine Abwechslung beim Üben reinzubringen, weil oft haben wir die Tendenz, immer im gleichen Modus einfach zu üben. Das wird erstens langweilig, monoton. Wir brauchen auch einfach immer neue Impulse. Also, wie gesagt, probiert aus. Macht mal die Augen zu, probiert mal nur das Lesen der Noten mit Hören, nur das Lesen, nur das Instrument mal spüren. So viele Möglichkeiten. Also macht euch vielleicht auch einfach mal eine Ideensammelliste gemeinsam mit eurem Lehrer oder alleine. Testet aus und dann bin ich gespannt von euch zu hören, ob euch das geholfen hat. Und ja, ich freue mich, wenn ihr bei einem neuen Video wieder einschaltet, nächste Woche, um gemeinsam mit mir Übetipps und Strategien für euer Üben zu entdecken. Und ich wünsche euch viel Freude beim Üben und beim Lernen. Bis bald. Tschüss.